So erstellst du einen Beitrag. Hier oben rechts, das bedeutet ganz einfach diese Leiste, da steht Write Something und da müsste dann dein eigenes Profilbild angezeigt werden. Da klickst du einfach hier drauf. Dann öffnet sich diese Maske, wo du dann einen neuen Beitrag erstellen kannst. Hier oben klickst du erstmal rein und gibst es einem Titel, zum Beispiel wie man einen Beitrag schreibt. So, und dann kannst du entweder hier reinklicken oder mit der Tab-Taste darüber springen in den unteren Bereich von dem Fenster und kannst dann deinen Beitrag schreiben. Beitrag sollte man auch schreiben können. Und dann natürlich formatieren und ja, das heißt dann gute Zeilen lassen dazwischen, damit man das ordentlich lesen kann. So, dann geben wir hier unten auf diese Symbole ein. Du kannst Dateien hinzufügen, das heißt eine PDF-Datei zum Beispiel oder ein Bild oder solche Sachen. Oder du kannst zum Beispiel einen Link hinzufügen. Das heißt, dass du hier dann den Text auswählst, dann klickst du hier drauf auf Link hinzufügen und gibst dann eine URL ein. Zum Beispiel jetzt Google. Google.com. So, Doppelpunkt habe ich vergessen, aber ist auch gut zu sehen. Das heißt, der Link wird dann wird eine Fehlermeldung angezeigt, wenn das nicht ordentlich eingestellt ist. So, jetzt klickst du auf Link erstellen und jetzt ist es hier ein klickbarer Link. So, als nächstes kannst du ein Video hinzufügen. Entweder kannst du direkt selbst ein Video hinzufügen, indem du von deinem Computer ein Video dann hier reinziehst oder du klickst hier drauf und dann öffnet sich dann ein Fenster, wo du dann ein Video aussuchen kannst. Oder du gibst hier einen YouTube-Link, Loom oder Vimeo oder Vistia-Link gibst du ein und kannst dann so dann ein Video hinzufügen. Hier kannst du eine Abstimmung hinzufügen. Da kannst du dann zum Beispiel Optionen entfernen und kannst dann auch Optionen hinzufügen. Zum Beispiel Eis, Spaghetti oder sowas. So, und kannst das dann hier abspeichern. Achso, nee, dann kannst du das natürlich dann hier so lassen und kannst es bearbeiten. Oder hier oben, wenn du das dann entfernen willst, kannst du es natürlich dann wieder entfernen. Das heißt, wir klicken hier und dann auf Confirm und dann ist es dann weg. So, das heißt, das war die Abstimmung. Oder du kannst hier Emojis hinzufügen, wie gewohnt. Und das nächste sind dann GIFs. GIFs sind witzig, das heißt, man kann da dann irgendwelche witzigen GIFs hinzufügen, wie zum Beispiel jetzt, sagen wir, wenn wir eine Frage haben, oder wir fügen, ja, das heißt, entweder Frage, wir können den hinzufügen, zum Beispiel, der ziemlich witzig ist, um dann den Beitrag ein bisschen aufzupeppen. Das wird dann auch das erste GIF oder das erste Bild wird dann auch im Beitrag so angezeigt, das kann man auch nachher dann mal sehen. So, oder wenn du jetzt zum Beispiel was anderes suchst, kannst du einfach hier dein Suchwort eingeben, Frage, und kannst dann das auch hinzufügen. So, dann haben wir das abgedeckt, das GIF. Und wenn du den Beitrag dann komplett bearbeitet hast, ja, das heißt, wenn der Beitrag fertig ist, dann musst du eine Kategorie aussuchen, ja, zum Beispiel Vorstellungen, Software und Tools, Fragen und Antworten, Hauptfeed, ja, so, und kannst dann einfach hier das dann auswählen. Wenn du nämlich das nicht ausgewählt hast, dann kannst du den Beitrag nicht posten, das wird dir aber dann auch angezeigt. Und jetzt klicken wir einfach mal auf Posten. So, jetzt wird dir der Beitrag nochmal angezeigt, damit du dann sehen kannst, ob du irgendwelche Fehler gemacht hast oder ob du etwas ändern möchtest. Dann kannst du einfach hier zum Beispiel in den leeren Bereich hier reinklicken und siehst dann, dass der Beitrag jetzt hier ist. Und hier siehst du auch wieder das GIF, was wir eingefügt haben, dass da dann, ja, wird es dann angezeigt. So, und wenn du jetzt hier drauf, um den Beitrag jetzt zu ändern, klickst du einfach drauf, ja, wie als ob du ihn lesen möchtest. Und dann kannst du hier oben rechts neben der Glocke auf diese 3 kleinen Punkte draufklicken. Hier hast du dann die Möglichkeit, den zu bearbeiten, den Link zu kopieren, ja, und dann irgendwo in einen anderen Beitrag zum Beispiel einzufügen oder in einen Kommentar, um dann halt darauf aufmerksam zu machen und jemanden, wenn der irgendetwas sucht und der Beitrag hat jetzt die Antwort, dann kannst du ihm das dann in den Kommentaren rein posten.
Oder du kannst die Kategorie ändern. Das machen wir jetzt einfach mal gleich. Das heißt, dass du dann direkt jetzt hier okay auf Fragen und Antworten gehen kannst und kannst dann das bestätigen. Oder du hast die Möglichkeit, okay, das ist jetzt Admin-Einstellungen, glaube ich jetzt, dass du dann das in den Feed pinnen kannst oder einem Kurs anpinnen kannst. Ja, das heißt, das sind zwei Funktionen, die sind, glaube ich, bei den Admins. Hier kannst du die Kommentare ausschalten. Das weiß ich jetzt auch nicht, ob das nur beim Admin geht. Ich glaube, geht auch bei dem Ersteller von dem Beitrag. Oder du kannst einen Beitrag dem Admin melden, also mir melden. Und dann hast du noch die Möglichkeit, hier unten das zu löschen. So, und das bedeutet, das machen wir jetzt erstmal noch nicht. Ich schließe jetzt diesen Beitrag kurz und ich habe vorher einen Beitrag erstellt. Den können wir uns jetzt kurz angucken. Da habe ich auch eine Abstimmung reingemacht, aber den möchte ich jetzt löschen. Das wäre jetzt genauso wie, als ob du jetzt deinen eigenen Beitrag löschen willst. Gehen wir hier auf Delete, klicken und müssen das dann noch bestätigen. So, und dann ist der Beitrag gelöscht. Das heißt, der war vorher hier drunter und jetzt ist nur noch der, den wir vorher erstellt haben, da. So, falls du irgendwelche Fragen hast, ja, dann kannst du sie extra hier in dieser Kategorie Fragen und Antworten platzieren und dann wirst du dann auch darauf eine Antwort bekommen. So, jetzt weißt du, wie man einen Beitrag in der School Community erstellt, ja, und dann freue ich mich auf deinen nächsten Beitrag. Also, bis zum nächsten Video. Ciao, ciao.